Komm, lieber meint und wache die Bäume wieder grün und lass mir um der Wache die kleinen Weife blühen. Wie möcht ich doch so gerne ein Feuchen wiedersehen? Ach, lieber meint, wir können einmal spazieren und gehen. Zwar findet alle Waben wohl auf der Freudenhöhle, man kann im Schnee ein Straben und treibt man's Abendspiel. Dort Häuserchen von Karten stehen kleine Kuh und Wald, auch gibt's wohl schlitten Pforten aufs lebensfreie Land. Am meisten aber dauert mich Lottchens Herze leid. Das arme Mädchen laut röcht auf die Blumenzeit. Umsonst hole ich ihr Spielchen zum Zeitverträuber bei. Sie sitzt in ihrem Stühnchen wie's Hündchen auf dem Bein. Ach, wenn's doch erst geländer und grüner draußen wär. Komm, lieber meint, wir Kinder, wir bündeln dich mal her. Oh, komm und bring klar an, um uns fälle Feilchen mit. Bring auch viel Nacht, egal, und schönen Gunkus mit. Auf Wiedersehen. Ok. Untertitelung des ZDF, 2020